Dann bin ich liebenswürdig, liebenswürdig, liebenswürdig. Ich hab Kultur und ich sage nur, ach lege deine Wange doch mal an meine Wange und bleibe da echt lange mit deiner Wange, du süßer Herzensfrau. Ich kann dir stundenlang, stundenlang, stundenlang in die Schnauze hauen. Stundenlang, stundenlang in die Schnauze hauen. Dann bleiben die beiden doch zusammen, denn quälen sie sich noch manche Jahre. Er will noch was mit blonde Haare, vor den Kopf und hinten mir nur rennen. Dann sind sie alt, der Sohn haut ab, der Olle macht nun auch bald schlapp, verjessen Kuss und schnurrbar Zeit. Ach, Menschenskind, wie liegt das weit? Wie der noch scharf auf dem Muttern war, das ist schon beinahe nicht mehr wahr. Der Olle Mann denkt so zurück, was hält er nun vom Segelweg? Die Ehe war zum größten Teile verbrühte Milch und Langeweile. Und darum wird beim Happy End im Film gewöhnlich abhängig. Was ihr auch hat, das hat er gratis. Er läuft mit der Society, er kennt die falschen Cocktail-Partys. Und seine Lage kennt er nie. Beim kunstgewerblicher Friseur, bald Redakteur. Zu sehen gehen gestern, morgen und heute, ein Affe der reichen Leute, ein Affe der reichen Leute.